Okay, ich gebe dir die Stockwinde wieder hoch.
Machst du ein bisschen weniger Strom, bitte? 10 weniger. Du hast 10 weniger. Ja, danke. Das Klopfen an der Leiter mit dem Schäkel hörst du oder nicht? Ich habe jetzt nicht drauf geachtet. Okay. Ich klopfe die ganze Zeit. Leine verlängern von dem Hammer. Nochmal bitte. Wir müssen beim nächsten Mal die Leine verlängern von dem Hammer, die ist zu kurz. Okay.
Nochmal 5 Elektroden, bitte. Nochmal bitte. 5 Elektroden. Jo, 5. Danke.
Ich gehe noch mal nach den Leinen schauen. Bin wieder da. Dein Kalender sagt was. Wie bitte? Dein Kalender sagt 16 Uhr Fotograf. Wie viel haben wir jetzt?
14:30 Uhr gleich. Gibst du bitte mal die nächste Eisenplatte runter? Ja, kommt. Könntest du bitte mal... die Hydraulik anmachen, bitte? Ja, Hydraulik geht an. Wieder wie mit der letzten Einstellung? Ja. Okay. Wie viel haben wir jetzt? 14:30 Uhr. Könntest du bitte mal den Fotografen anrufen, den Herrn Chabrun? Ja. Mach das ganz selber. Mach mal Hydraulik aus, ich komm an Deck. Okay. Das hat so keinen Mehrwert, wir müssen auf Niedrigwasser warten, ich sehe nix. Wenn wir die Flex abnehmen, bitte. Den kenne ich, schon 2 Stück. Okay. Danke.